Völuspá, die Weissagung der Seherin. Gehör, Heischig, heiliger Sippen, hoher und niedrer Heimdall-Söhne. Du willst, Wahlvater, dass wohl ich künde, was alter Meeren der Menschen ich weiß. Weiß von Riesen, Weilandgeborenen, die einstmals mich auferzogen. Weiß neun Heime, neun Weltenreiche, des hehren Weltenbaums Wurzeltiefen. Urzeit war es, da nichts noch war. Nicht war Sand noch See, noch Salzwogen, nicht Erde unten, noch oben Himmel. Genung grundlos, doch Gras nirgend. Bis Burs Söhne den Boden hoben, sie, die Midgard, den Mächt'gen schufen. Von Süden schien Sonne auf Saalgestein, grüne Gräser im Grund wuchsen. Von Süden die Sonne, des Monds Gesell, schlang die Rechte um den Rand des Himmels. Die Sonne kannte ihre Seele nicht, die Sterne kannten ihre Städte nicht, der Mond kannte seine Macht noch nicht. Zum Richterstuhl gingen die Rater alle, heil'ge Götter, und hielten Rat. Für Nacht und Neumond wählten sie Namen, benannten Morgen und Mittag auch, Zwielicht und Abend die Zeit zu messen. Die Asen eilten zum Iderfeld, die Heiligtümer hoch erbauten. Sie setzten Herde, hämmerten Erz, sie schlugen Zangen, schufen Gerät. Sie pflogen heiter im Hof des Brettspiels, nichts aus Golde den Göttern fehlte, bis drei gewaltige Weiber kamen, Töchter der Riesen aus Jotunheim. Zum Richterstuhl gingen die Rater alle, heilige Götter, und hielten Rat, wer der Zwerge Schar schaffen sollte, aus Brimjes Blut und Bleins Knochen. Mozognir ward, der Mächtige, da unter den Zwergen der zweite Durin. Die machten manche Menschen ähnlich, wie Durin es hieß, die Höhlenzwerge. Nui und Nidi, Nordri und Sudri, Austri und Westri, Aldjofur, Dvalin, Bivör, Bavör, Bömbur, Nori, An und Anna, Ai, Mjötvidnir. Vaigur und Gandalfur, Vindalfur, Drein, Taikyur und Thorin, Trar, Vitur und Litur, Nar und Niradur. Nun sind diese Zwerge, Regin und Rasvidur, richtig aufgezählt. Fili, Kili, Fundin, Nali, Hefti, Vili, Hanna, Svir, Rav, Hornbori, Fregur und Loni, Aufrangur, Jari, Eikinskjaldi. Zeit ist's, die Zwerge von Dvalin Zunft den Leuten zu leiten bis Lofa hinauf, die auf Gestein und Klüften strebten, von Aufrangs Tiefen zum Erdenfeld. Da war Draupnir und Dolkstrahir, Har, Hausbori, Levangur, Gloi, Skrifrir, Frifrir, Skafidur, Ai, Alfur und Ingvi, Eikinskjaldi, Fjalla und Frosti, Finur und Ginna. Solange Menschen leben auf Erden, wird zu Lofa hinauf ihr Geschlecht geleitet. Kamen drei Asen aus dieser Schar, stark und gnädig, zum Strand hinaus. Sie fanden an Land, ledig der Kraft, Ask und Embla ohne Schicksal. Nicht hatten sie Seele, nicht hatten sie Sinn, nicht Lebenswärme, noch lichte Farbe. Seele gab Odin, Sinn gab Hönir, Leben gab Lodur und lichte Farbe. Eine Esche weiß ich, sie heißt Yggdrasil,
die Hohe benetzt mit hellem Nass. Von dort kommt der Tau, der in Täler fällt. Immer grün steht sie am Urdbrunnen. Von dort kommen Frauen, vielwissende, drei aus dem Born, der unterm Baume liegt. Urd heißt man eine, die andere Verdani. Sie schnitten ins Scheit, Skuld die dritte. Lose lenkten sie, Leben koren sie. Menschenkinder, Männergeschick. Da kam zuerst Krieg in die Welt, als Götter Gulwalk mit Gären stießen und in Herrvaters Halle brannten. Dreimal brannten die dreimal Geborene. Oft, unselten, doch ist sie am Leben. Man hieß sie Heid, wo ins Haus sie kam. Das weiße Weib, die wuste Künste, die behexte Kluge, sie behexte Toren. Immer ehrten sie arge Frauen. Zum Richtstuhl gingen die Rater alle, heilge Götter, und hielten Rat, ob Zins die Asen zahlen sollten oder alle Götter Opfer haben. Den Gär warf Odin ins Gegnerheer. Der erste Krieg kam in die Welt. Es brach der Bordwall, der Burg der Asen. Es stampften Wanen, streitkühn die Flur. Zum Richtstuhl gingen die Rater alle, heilge Götter, und hielten Rat. Wer ganz die Luft mit Gift erfüllte, Oths Braut verraten Riesensöhnen. Nur Thor schlug zu, zorngeschwollen. Selten sitzt er, wenn er solches hört. Da wankten Vertrag, Wort und Treue schwur, alle Eide, die sie ausgetauscht. Ich weiß Heimdalls Horn, verborgen unterm halken Himmelsbaume. Flut seh ich fallen im feuchten Sturz, aus Wallvaters Pfand, wisst ihr noch mehr? Da saß einsam draußen, als der Alte kam, der furchtbare Ase, und ins Auge mir sah. Was fragst du mich? Was forschst du bei mir? Ich weiß, Odin, wo dein Auge du bargst. In Mimirs Quelle, dem Märchenreichen. Met trinkt Mimir, allmorgendlich aus Wallvaters Pfand. Wisst ihr noch mehr? Halsschmuck und Ringe gab Herr Vater für Zukunftswissen und Zauberkunde. Weit sah ich, weit, die Welten alle. Walküren sah sie von weit her kommen, bereit zu reiten zum Rat der Götter. Skuld hielt den Schild, und Skögul war die andere. Gunn, Hildur, Göndul und Geiskegül. Von nun habt ihr Herians Mädchen, die als Walküren die Welt durchreiten. Ich sah Balder, den blutenden Gott, Odins Sohne, unheilbestimmt. Ob der Ebene stand aufgewachsen, der Zweig der Mistel, zart und schön. Ihm ward der Zweig, der zart erschien, zum herben Harmpfeil. Hödur schoss ihn, Baldurs Bruder war kaum geboren, als einnächtig Odins Erbe zum Kampf ging. Die Hände nicht wusch er, das Haar nicht kämmte er, ehe er zum Bühle trug, Baldurs Töter. Und Frigg weinte in den Feenseelen, um Walhalls Weh, wisst ihr noch mehr? Da war gedreht aus den Därmen Vales und fest geflochten die tötende Fessel. Geknebelt sah ich im Quellenwald den Leib Lokis, den Listenreichen. Da sitzt Zygin, ihr Gesell bringt ihr wenig Wonne, wisst ihr noch mehr? Durch Gifttäler geleitet von Osten, mit Schneiden und Schwertern, der Schreckenstrom. Im Norden stand auf dem Nachtfelde, für Sindris Sippe, ein Saal aus Gold. Ein anderer hob sich auf heißem Grund, der Biersaal des Riesen, der Brimir heißt. Ein Saal sah ich,
der Sonne fern, am Totenstrand. Das Tor nach Norden. Tropfendes Gift träuft durch das Dach. Die Wände sind aus Wurmleibern. Dort sah ich warten durch Sumpfströme, Meineidige und Mordtäter. Dort sog Nithück entseelte Leiber. Der Wolf riss Leichen. Wisst ihr noch mehr? Eine Alte östlich im Erzwald saß, die Brut Fenriers gebar sie dort. Von ihnen allen wird einer dann des Tageslichts Töter, Troll gestaltet. Er füllt sich mit Fleisch gefallener Männer, rötet mit Blut der Rater Sitz. Schwarz wird die Sonne, die Sommer drauf, Wetter wüten, wisst ihr noch mehr? Dort saß auf dem Hügel und schlug die Harfe der Riesenhüter, der heitre Ekdir. Es krähte bei ihm im Kiefernbusch, der feuerrote Hahn, der Fjallia heißt. Doch Güldenkamm bei den Göttern kräht, erweckt die Helden bei Heervater. Unter der Erde ein anderer kräht, in Hels Halle ein braunroter Hahn. Gellend heult Garm vor Knipahelir. Er reißt die Fessel, es rennt der Wolf. Vieles weiß ich, Fernes schau ich. Der Rater Schicksal, der Schlachtgötter Sturz. Brüder kämpfen und bringen sich tot. Brüdersöhne brechen die Sippe. Arg ist die Welt, Ehebruch furchtbar. Schwertzeit, Ballzeit. Schilde bersten, Windzeit, Wolfzeit, bis die Welt vergeht. Nicht einer will des andern schonen. Es gärt bei den Riesen das Gjallarhorns, des Alten Klang kündet das Ende. Hel bläst Heimdall, das Horn ragt auf, Odin murmelt mit Mimirs Haupt. Yggdrasils Stamm steht erzitternd. Es rauscht der Baumgreis, der Riese kommt los. Alles erbebt in der Unterwelt, bis der Bruder Surz den Baum verschlingt. Was gibt's bei den Asen? Was gibt's bei den Alben? Riesenheim rast, beim Rat sind die Götter. Vor Steintoren stöhnen Zwerge, die Weisen der Felswand. Wisst ihr noch mehr? Grässlich heult Garm in der Knipa-Höhle. Die Fessel bricht und Friki rennt. Viele weiß die Weise, sieht weit voraus. Der Weltuntergang, der Asenfall. Hirem fährt von Osten, erhebt den Schild. Im Riesenzorn rast die Schlange. Sie schlägt die Wellen, es schreit der Aar. Leichen reißt er. Los kommt Nagelfahr. Der Kiel fährt von Osten. Es kommen Muspels, Leute zum Land. Loki steuert. Mit dem Wolfe zieht die wilde Schar. Bileibts Bruder bringen sie mit. Surt zieht von Süden mit sengender Glut. Von der Götter Schwert gleißt die Sonne. Riesinnen fallen, Felsen brechen. Zur Hel ziehen Männer. Der Himmel birst. Da naht neuer Not der Göttin, wenn wieder den Wolf Walvater zieht und gegen Surt, der Sonne gefrei, fallen muss, da Fricks Geliebter. Grässlich heult Garm in der Knipa-Höhle. Die Fessel bricht und Friki rennt. Der starke Sohn Siegvaters kommt. Wieder zum Kampf mit dem Waltiere. Es stößt seine Hand den Stahl ins Herz dem Riesensohn, so rächt er Odin. Der Landegürtel gähnt zum Himmel, Gluten sprüht er und Gift speit er. Es muss nun Odins mannhafter Sohn den Würger von Fidas Verwandten treffen. Der hehre Spross der Hilodi naht, wieder den Wurm wendet sich Odins Sohn.
Mutig trifft ihn Midgards Schützer. Alle Wesen müssen die Walstatt räumen. 9 Fuß weit fährt Fjörgins Sohn, weg von der Natter, die nichts erschreckte. Die Sonne verlischt. Das Land sinkt ins Meer. Vom Himmel stürzen die heitern Sterne. Lohe umtost den Lebensnährer. Hohe Hitze steigt Himmel an. Grässlich heult Garm in der Knipperhöhle. Die Fessel bricht und Freki rennt. See aufsteigen zum andern Male. Land aus Fluten, frisch ergrünend. Felle schäumen, es schwebt der Arr, der auf dem Felsen Fische weidet. Auf dem Iderfeld die Asen sich finden und reden dort vom riesigen Wurm und denken da der große Dinge und alter Runen des Raterfürsten. Wieder werden die wundersamen goldenen Tafeln im Gras sich finden, die vor Urtagen ihr eigen waren. Unbesät werden Äcker tragen. Böses wird besser. Balder kehrt heim. Hödur und Balder hausen im Sieghof. Froh, die Wahlgötter. Wisst ihr noch mehr? Den Loszweig heben wird Hünir dann. Es birgt beider Brüdersöhne das weite Windheim. Wisst ihr noch mehr? Einen Saal sehe ich, sonnenglänzend, mit Gold gedeckt, zu Gimle stehen. Wohnen werden dort wackre Scharen, der Freuden walten in fernster Zeit. Der düstre Drache tief drunten fliegt, die schillernde Schlange aus Schluchten dunkel. Er fliegt übers Feld, im Fittich trägt Nidhögg die Toten. Nun versinkt er.